Teil 1. Was ist richtig? Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören den Text zweimal. Nummer 1. Hier ist die Speisekarte. Dankeschön. Ich nehme den Fisch mit Zucchini und Reis und ein Glas Limonade. Ich möchte Spaghetti und dann Kalbsschnitzel und Salat und eine Flasche Rotwein, bitte. Eine Flasche? Ja, eine Flasche. Möchten Sie mit Pommes? Ja, bitte. Hier ist die Speisekarte. Dankeschön. Ich nehme den Fisch mit Zucchini und Reis und ein Glas Limonade. Ich möchte Spaghetti und dann Kalbsschnitzel und Salat und eine Flasche Rotwein, bitte. Eine Flasche? Ja, eine Flasche. Möchten Sie mit Pommes? Ja, bitte. Nummer 2. Guten Tag. Was wünschen Sie? Ich möchte ein halbes Kilo Zitronen und 500 Gramm Bananen. Hier, bitteschön. Guten Tag. Was wünschen Sie? Ich möchte ein halbes Kilo Zitronen und 500 Gramm Bananen. Hier, bitteschön. Nummer 3. Entschuldigung, wo ist die Post? Gehen Sie geradeaus und dann links. Da ist die Post. Entschuldigung, wo ist die Post? Gehen Sie geradeaus und dann links. Da ist die Post. Nummer 4. Wann gehen wir heute ins Schwimmbad? Um 7:45? Dann können wir 2 Stunden schwimmen. Das Schwimmbad schließt um 22 Uhr. Okay. Wann gehen wir heute ins Schwimmbad? Um 7:45? Dann können wir 2 Stunden schwimmen. Das Schwimmbad schließt um 22 Uhr. Okay. Nummer 5. Guten Abend. Ich komme zum Sprachkurs, aber ich weiß nicht, in welchen Raum ich muss. Der Sprachkurs ist in Raum 304 im 3. Stock. Hier vorne ist der Aufzug. Dankeschön. Bitte, gerne. Guten Abend. Ich komme zum Sprachkurs, aber ich weiß nicht, in welchen Raum ich muss. Der Sprachkurs ist in Raum 304 im 3. Stock. Hier vorne ist der Aufzug. Dankeschön. Bitte, gerne. Nummer 6. Entschuldigung, was kostet die Milch? 95 Cent. Und wie viel kostet der Apfelsaft? 1,20 €. Entschuldigung, was kostet die Milch? 95 Cent. Und wie viel kostet der Apfelsaft? 1,20 €.
Ende Teil 1. Teil 2. Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören den Text einmal. Nummer 7. Liebe Fahrgäste, bitte beachten Sie, unser Zugrestaurant schließt heute bereits um 17 Uhr. Warme und kalte Getränke bekommen Sie aber auch später noch an unserem Automaten in der Zugmitte. Nummer 8. Verehrte Fahrgäste, wegen des starken Windes kommt der ICE aus Stuttgart mit Weiterfahrt nach München circa 15 Minuten später als geplant. Nummer 9. Liebe Kunden, die Geschäfte im Bahnhof bieten Ihnen heute eine Sonderaktion. Kaufen Sie alle Produkte mit 10% Rabatt. Nur heute. Greifen Sie zu. Nummer 10. Achtung, eine Durchsage. Frau Müller, bitte kommen Sie zur Information. Ihre Tochter wartet hier auf Sie. Frau Müller, bitte zur Information. Ende Teil 2. Teil 3. Nummer 11. Und Ihre Telefonnummer? 85673814. 85 67 38 14. Vielen Dank. Bis bald, Herr Fernandes. Auf Wiederhören. Danke. Und Ihre Telefonnummer? 85673814. 85 67 38 14. Vielen Dank. Bis bald, Herr Fernandes. Auf Wiederhören. Danke. Nummer 12. Hi, Lilli. Hier ist Jakob. Du, wir gehen heute doch nicht ins Theater. Wir treffen uns im Café am Marktplatz. Da kannst du vom Bahnhof hinlaufen. Das ist nicht weit. Tschüss. Hi, Lilli. Hier ist Jakob. Du, wir gehen heute doch nicht ins Theater. Wir treffen uns im Café am Marktplatz. Da kannst du vom Bahnhof hinlaufen. Das ist nicht weit. Tschüss. Nummer 13. Hallo Lukas, ich kann dich leider nicht abholen. Mein Auto ist kaputt. Nimm einfach die U3 am Marienplatz und fahr bis zur Universität. Dann musst du noch 5 oder 6 Minuten gehen. Bis dann. Hallo Lukas, ich kann dich leider nicht abholen. Mein Auto ist kaputt. Nimm einfach die U3 am Marienplatz und fahr bis zur Universität. Dann musst du noch 5 oder 6 Minuten gehen. Bis dann. Nummer 14. Hier ist Cem. Wo bist du denn? Ich warte jetzt schon 15 Minuten auf dich.
Also in 5 Minuten gehe ich. Dann musst du den Weg zu Elenas Party allein finden. Ciao. Hier ist Cem. Wo bist du denn? Ich warte jetzt schon 15 Minuten auf dich. Also in 5 Minuten gehe ich. Dann musst du den Weg zu Elenas Party allein finden. Ciao. Nummer 15. Hi, hier ist Lena. Du, am Freitag muss ich zu meinen Eltern fahren und komme erst am Samstag spät zurück. Aber am Sonntag können wir uns treffen. Vielleicht machen wir ein Picknick. Ruf mich mal zurück. Tschüss. Hi, hier ist Lena. Du, am Freitag muss ich zu meinen Eltern fahren und komme erst am Samstag spät zurück. Aber am Sonntag können wir uns treffen. Vielleicht machen wir ein Picknick. Ruf mich mal zurück. Tschüss. Ende Teil 3.